Hallo, ich heiße Corinna und Musik und Singen ist für mich Ausdruck meiner Gefühle und meiner Seele. In schlechten Momenten gibt mir Musik und Singen meine Lebensfreude und meine Kraft zurück und in guten Momenten singt es in mir und die Musik klingt in mir. Singen ist Ausdruck von Lebensfreude und ganz viel Liebe zu mir selbst und zu meinen Mitmenschen.